Liebe Clara Fiebig, Freundinnen und Freunde, im Jahr 2020 jährt sich Clara Fiebigs Geburtstag zum 160. Mal. Leider können wir keine Clara Fiebig-Veranstaltung, keinen Clara Fiebig-Tag durchführen. Corona hat uns einen Strich durch die Rechnung gemacht. Aber ich kann Ihnen trotzdem etwas Schönes ankündigen, nämlich dieses Buch. Hier, die Osterglocken, eine Sammlung von Manfred Mossmann, der in alten Zeitschriften und Zeitungen nach Clara Fiebig gesucht hat und fündig geworden ist. Diese Auswahl wird ab Mitte Juli im Buchhandel und im Verlag erhältlich sein und um Ihnen einen Eindruck davon zu machen, liest gleich mein Freund Peter Kemmerreit, bekannt durch seine freitäglichen Clara Fiebig-Lesungen, eine Novellette aus dem Buch vor, und zwar aufgenommen im Clara Fiebig-Pavillon in Bad Berchtrich. Viel Spaß beim Zuhören. Die Osterglocken. Novellette von Clara Fiebig. Erschienen in der Linzer Tagespost am 5. April 1896. Leise rührt es an den Glocken. Kein voller eherner Klang. Nur ein zartes Tönen. Ein Hauch von oben weht über die engen Gassen der Stadt. Hörste, sagte das kleine Mädchen in der Rindertanzstraße und hob den kleinen Finger in die Höhe. Hörste, Sus, die Engelsche läuten. Was, Engelsche? Die große Schwester schüttelte gleichgültig den Kopf und zerrte die Kleine hinter sich drein. Sie probieren nur. 7 Uhr, wart, gleich läuten sie Feierabend. Sie seufzte auf und sah mit großen, umschatteten Augen trübselig vor sich hin. Wieder ein Tag zu end, und dann kommt wieder ein Tag und wieder einer, oh yes, und noch dazu morgen Ostern, still, Sus, hörste, flüsterte die Kleine und fastete hastig nach dem Kleide der Großen. Hörste? Sie blieben stehen. Vom Dom her kam wieder das seltsame Läuten, oder war's von der Liebfrauenkirche? Kein regelrechtes Bim-Bam, nur ein schüchternes Bim. Jetzt stockte es plötzlich, aus war's. Was der Küster klären nur macht, Susanne Schommer, kurzweg Sus genannt, sah sich verwundert um. Sie läuten ja so komisch. Das Kind an ihrer Hand lachte über das ganze blasse Gesicht und nickte triumphierend. Siehste, das ist nicht der Herr Klären, das sind die Engelsche. Die sind vom Himmel geflogen und läuten nun die Osterglocken. Komm bei den Herrn Linz in der Fleischstraße, Sus, da kannst du so gucken mit weiße Röckscher und Kränzscher auf'm Kopf. Da sind sie abgemalt, komm rasch. Kätchen Schommer, die kleine Lahme, zog die große Schwester eilig mit sich fort. Sie lief, so flink sie konnte, die kranken Füße taten ihr weh auf dem holprigen Pflaster, aber sie rannte doch. Jetzt waren sie auf dem Domfreihof. Im Dom alles still, merkwürdig, alles still. Aber von der Liebfrauenkirche ein volles, stattliches Läuten. Ein ganzer Chor von Glocken fällt ein und jetzt, endlich, nun fängt auch's vom Dom an. O weh! Das Kind schlägt die Hände zusammen. Jetzt läuten die lieben Engelchen nimmer.
Und es ist wieder der Herr Klären mit den Jungens. Die Engelsche sind nicht so stark, die tun nur ganz leis dran tippen, gell, du, Sus? Bim, bam, bim, bam. Von allen Kirchen der alten Stadt rufen die Ehrenstimmen. Von allen Kapellen gesellen sich hellere Stimmlein zu. Das sind mächtige Tonwellen, die ins Land hinausströmen. Mächtige Klänge, die der Welt verkünden, wir tönen. Wir läuten, freut euch des Festes. Da ist niemand in der ganzen Stadt, der das nicht hören könnte. Über die grauen Schieferdächer ruft es hin, über die blaue Mosel, über die Berge jenseits mit dem wunderbaren Rot der Felsen und den frühen Blütenbäumen am Fluss, über die Rasenhänge am Wald mit den ersten scheuen Blumen und die gelbe Primel, der Himmelsschlüssel, schlägt die Glöckchen aneinander und klingelt mit im großen Chor. Ich töne, ich läute, ich schließe den Himmel auf, den Frühlingshimmel. Es ist offen, tretet ein. Ostern, Ostern, sonst läuten die Glocken alle in Moll, heute läuten sie in Dur. Wer nur die Modulation recht verstehen kann. Chamassus verstand sie nicht. Sie lehnte mit der kleinen Schwester an dem blauen Messingstabe vor dem Schaufenster der großen Buchhandlung in der Fleischstraße und drängte das Gesicht an die Scheiben. Da waren viel Osterkarten ausgelegt, bescheidenere und reichere, geschmacklose und geschmackvolle, überall Frühlingsblüten, blau, weiß, rote Ostereier, Osterhasen, aber ein in der Mitte, ha, die blassen Augen des Kindes wurden dunkelglänzend, es wies krampfhaft mit dem Finger hin, guckste, guckste, da sind sie, unsere Engelscher, wie goldig, wie lieb. Ja, richtig. Zwei Engel in weißen Kleidern mit lächelnden Mienen, Kränze im Haar, läuteten große Glocken, die vom Himmel zu der Erde hingen, und in den Glocken stand es mit goldenen Buchstaben. Sus entzifferte sie brennenden Blickes. Wir künden und wir sagen von Auferstehungstagen. Es läuten mit Frohlocken die Engelschen Osterglocken, fröhliche Ostern. Mir nicht, murmelte Susanne Schommer und zog fröstelnd ihr ärmliches Tuch um die Schultern. Sie wandte den Blick von dem hell erleuchteten Schaufenster ab, wie trüb und düster die Straße schon. Graue Dämmerung kam niedergeflogen und überwob alles mit spinnwebfarbenem Schleier. Die blank geputzten Scheiben, die frisch aufgesteckten Gardinen, die Fastenbrezeln und die zuckerbestreuten Rondonkuchen beim Bäcker an der Ecke. Die Glocken hallen nicht mehr. Mit einem letzten Bumm sind sie verstummt. Es ist fast finster. Komm, sagte Susanne Schommer eintönig und beugte sich zu dem Kinde nieder, das müde die lahmen Füße schleppte. Leg deine Ärmchen um meinen Hals, ich trage dich. Und so schritten sie miteinander die bunten Läden entlang, die belebte Straße hinunter, immer weiter, einen langen Weg, bis die Gegend armselig wurde und düster, da wohnten sie. Das schlanke Mädchen hielt den Kopf aufrecht. Was war die leichte Last der Schwester? Auf dem Herzen lag eine Schwere. Die hübschen, traurigen Augen blickten geradeaus vor sich ins Leere. Ach, 20 Jahre und kein Lachen mehr. Das ist ein Frühling ohne Blumen.
Am Himmel ziehen die Sterne auf, einer nach dem anderen, bis sie in Reih und Glied stehen und herunterfunkeln auf die Welt, in der alles Ostern entgegenjauchzt. Die Glocken, die Berge, der Strom und die Welt, die schwarze duftende Erde und das Menschenherz. Alle wollen sie grün, Blumen, Wärme, Licht, Freude. Sie strecken die Hände verlangend aus. Die Glocken schlagen an, kling, klang Gloria, Osterglocken. In der schmutzigsten, engsten Gassen im Hennesschen, sieh dich um, wohnte Schuhmacher Schommer. Er hätte da nicht wohnen gebraucht, in dem ärmlichen Hause. Er hatte mal einen schönen Laden in der Simeonstraße, aber wieder so geht das. Moselweinchen schmeckt gut. Es ist ja auch so billig, und vom billigen Moselweinchen ist es nicht weit bis zum billigen Schnaps. Der Laden schrumpfte immer mehr ein, die Nase blühte immer röter, voller. Über ein Jahr hatte man nur noch den ewigen Durst und den guten Humor. Die verließen Schommers Pittchen nicht, die waren mit Moselmilch großgezogen. Wenn seine Frau weinte, dann lachte er. Wenn sie schalt, lachte er auch. Lief nach Dorf Euren auf die Kirmes und schwenkte die hübschesten Mädchen herum. Kam betrunken nach Hause, schlug er nicht nach. Er bewahre, er lachte. Er lachte seine Frau unter die Erde und lachte seiner Sus, der Ältesten, alle Jugend weg. Sie war 14, als die Mutter starb, und das jüngste Kind, das lahme Kätzchen, kaum ein paar Wochen alt. Nun war sie 20. Sie hatte das Kätzchen herumgeschleppt, die drei Brüder geprügelt, den Vater aus dem Wirtshaus geholt, und wenn der draußen in der Sonne lag und faulenzte, saß sie drinnen und im Schatten und hämmerte und pochte und steppte und setzte Riester auf. Das war ihr Leben. Ein einziges Mal, man soll nicht lügen, ja, da war sie auch lustig gewesen. Da hatte sie ein helles Kleid getragen und ein rosenrotes Band um den Hals. Sie war jung, sie war hübsch, sie war lebensfroh. Mit dem Franz Kleren, dem netten Polier, hatte sie zu Euren getanzt. Rundirum, lala, rundirum, lala, oh, war das schön. Hand in Hand waren sie dann nach Hause gegangen, die lange Chaussee unter Obstbäumen zurück. Der Frühling hatte die Bäume mit Blüten überschüttet, die Birnen schneeweiß, die Äpfel rosenrot. Im Straßengraben saß die Grille und zirpte vor Glück. Links am Berghang, aus lauschigen Büschen, klang ein sehnsüchtiges Lied. Es war die Nachtigall. Sie sang von Liebe. Rechts rauschte die Mosel, bald laut, bald leise. Sie rauschte ein Schlummerlied. Die Welt war zur Ruhe. Man hörte nur von Glück und Liebe. Glück sang die Grille, Liebe die Nachtigall. Ach, wenn wir uns doch kriechten, pochten zwei Herzen im Takt dazu. Zwei selig bange Seufzer folgten wie ein Echo. Es war ja Frühling. Nun wurde es wieder Frühling. Seitdem schon zum dritten Mal. Der Franz und die Susanne waren noch immer kein Paar. Sie war sein Mädchen, er ihr Schatz. Und dabei würde es bleiben. Er hatte nichts. Sie hatte nichts. Dem Franz, sein Onkel, der Küster Kleren im Dome, der hatte wohl was, aber man konnte es ihm doch nicht abverlangen. »Dass du kein Wort sagst«, vermahnte der Franz, und »Jesus, was denkst du denn?«, sagte die Susanne. Sie sah den alten Junggesellen nur stumpf, wehmütig, mit den hübschen Augen an.
Er strich dann die Backen und schenkte dem Kätzchen blanke 2 Pfennige. Ach, sie kamen wohl nie zusammen. Mit einem tiefen Seufzer stellte Susanna Schommer die kleine Schwester auf die Schwelle und öffnete die knarrende Haustür im Henneschen Siedig um. Der Schustertisch war leer. Der Vater lag der Länge lang auf dem Rosshaarsofa und ließ die Beine über die Lehne bummeln. Er pfiff sich einst. Jetzt blinzelte er vergnügt. »Na, guten Abend, der Mederschör. Hast du Geld, Jusus?« Zögernd steckte die Tochter die Hand in die Tasche. »Na, her damit«, lachte schon was Bittchen, sprang wie der Wind vom Sofa auf, entwand die paar Markstücke und kniff sie dann in die Backen. »Na, Sus, will geh nicht ein bisschen spazieren, gleich bin ich wieder zurück.« »Spazieren?« Die Tochter lachte bitter. »Du gehst als wieder ins Wirtshaus, Vater. Morgen ist kein Pfennig mehr da von dem Geld, was ich heute vor die besohlten Stiefel gekriegt hab. Denk doch, morgen ist Ostern, alle Leut feiern, nur wir nicht. Kein Osterkuchen vor uns Kätzchen, keine paar Eier vor die Jungens. Vater«, sie streckte blinzelnd die Hand aus, ein trostloser Ausdruck lag auf ihrem Gesicht, »Vater, hüt«, er pfiff, »dumm Zeug, sei nicht so unkommod, Sus, immer lustig, das ist hübsch vor junge Mädchen. Adieu, Kätzchen.« Er hob das Kind in die Höhe und küsste es herzlich. »Denn Papa kauft dir etwas Gutes, ein Palzerkuchen und ein Zuckerei, gell? Du, es ist groß. Adieu, adieu.« Er schwenkte lachend zur Tür. Fort war er durch den stillen Abendklang sein helles Pfeifen. O Jesus, o! Susanna ließ sich auf den Schemel fallen und hielt die Hände vors Gesicht. Die schlanken Finger waren schwarz gefärbt vom Schusterpech. Leise kam Kätzchen geschlichen und nistelte sich auf ihren Schoß ein. Das klägliche Lämpchen flackerte und beleuchtete matt den blonden Mädchenkopf, der sich tief, tief neigte. Die schmächtige Kindergestalt mit dem altklugbleichen Gesicht. Draußen ging der Abendwind. »Sus, Essen, Sus, Hunger, Sus, was kochst du morgen?« Wie die wilde Jagd stürmten die Brüder ins Zimmer. 3 halbwüchsige, frische Burschen, denen die Eisluft mit den Augen aus den Augen sah. »Sus«, der Jüngste fasste sie um die Taille und wirbelte sich mit ihr durch die Stube. »Sus, morgen ist Ostern, da kriegen wir etwas Feines.« »Nix Feines«, sagte die Schwester hart. »Der Vater ist im Wirtshaus, wir haben keinen Ostern.« »Kein Ostern?« Das sagte sich Susanne die ganze Nacht vor, als sie wachend im Bett lag. Nebenan polterte der Vater, er kam betrunken nach Hause, jetzt schnarchte er. Oh, die Kammer so dunkel und im Herzen noch mehr dunkel, das war wie ein Grab. Ganz unten eingesargt lagen Jugend, Hoffnung und Lebensfreudigkeit. Kein grüner Halm sproßte, kein Blütentrieb. Winterstarre deckte alles zu. Es gab keine Ostern, kein Auferstehen. Heiße Tränen liefen über Susannes Gesicht. Sie dachte an ihren Schatz und rang die Hände. »Wir kommen nie zusammen!« Eiliger rannen die Tropfen, sie fielen dem Kätzchen auf die Stirn, das an der Seite der Schwester fest schlummerte. Es regte sich im Traum, es seufzte, es warf sich hin und her. Jetzt flüsterte es, »Im Dom, sie läuten so komisch, bim, bam, bim, bim, das
tut nicht, der Küster klären, oh nee, sie kicherte. Das sind die lieben Engelscher, Sus, die Engelscher im Dom in Linzen, bim, bam, bim. Schlaf doch, bim. Das Weitere erstarb in undeutlichem Gemurmel. Endlich schlossen sich auch Susannes Augenlider. Sie träumte nicht von Engeln, nicht von Ostern, nicht von ihrem Franz. Sie träumte vom alten Küster Klären mit den weißen Haaren um das freundliche Gesicht. Der saß auf einem Glockenstrang und schaukelte hin und her. Die Glocke tönte leise, immer leiser. Er schaukelte hoch, immer höher. Er fluch ordentlich, sie wollte ihn haschen. Da lächelte er und winkte mit der Hand. Fort war er. Kling, klang, Gloria, Osterglocken. Im Stübchen des Küsters Klären standen die Fenster weit offen. Vom nahen Dom geläut, ernst, heilig, feierlich. Goldene Morgensonne flutete herein, laue Frühlingsluft. Sie schmeichelten um die Blumenstöcke am Fensterbrett. Sie glitten die sauberen Wände entlang über die frommen heiligen Bilder. Sie strichen über das weiße Bett, über das stille Gesicht in den Kissen und die gefalteten Hände. Küster Klären, der alte Junggeselle, war tot. Gestern, abends beim Feiertagseinläuten, hatte es ihn überkommen. Ein-, zweimal hatte seine Hand den Strang gerührt, da war er umgefallen. Entsetzt standen die Knaben, die Leuten halfen, daneben. Man hob ihn auf, man trug ihn nach Hause, man holte Franz Klären, den einzigen Sohn seines verstorbenen Bruders. Der junge Polier kam angstvoll gestürzt. »Ohm, Ohm, was ist Ihnen?« Der Sterbende versuchte zu lächeln. »Gib mir deine Hand, Franz«, hatte er geflüstert. »Kriegst alles, Franz, alles. Gerichtlich gemacht. Heirat das Sus, ist brav. Lass mir einen Stein setzen, Glocken darauf, sollen läuten, wenn ich auferstehe. Und nun wie ein Hauch betet für mich. Und noch ein leiser freut euch. Bim, bam, klang, klink. Weinet, sagte der junge Polier, als er mit seiner Sus am Lager des Toten stand, weinet. Und dabei schoss ihm selbst das Nass in die Augen. Oh, mein Josef, flüsterte die Susanna und sank vor dem Bett in die Knie. Ihre lebenswarmen Hände streichelten sacht die Todeskalten. Er hat uns so glücklich gemacht, der gute Mann. Er muss nun in die Erde und wir, oh Franz. Sie fiel dem Liebsten um den Hals mit seligen Tränen. Wenn doch der alte Klären gesehen hätte, wie sie einander umfasst hielten und sich in die Augen blickten, sich gar nicht lassen konnten, die Glücklichen. Neben ihnen Tod und Grab, hinter ihnen eine dunkle Winternacht, aber vor ihnen jubelnder Frühlingstag, leuchtende Ostersonne. Vom Fenster schwirren Vögel auf, sie wiegen sich trillernd mit im blauen Äther. Fröhliche Menschen eilen zum Dom, feiertäglich gekleidet, Palmzweige in den Händen. Es liegt ein Festglanz auf allen Gesichtern, ein Freudenschein über Himmel und Erde. Die Sonne lacht, die Lüfte lächeln, das junge Grün schimmert. Ein mächtiges Wehen rüttelt die Welt auf. Erwacht! Erwacht zur Freude, Ostern, Ostern! Die Glocken tönen, bim, bam, bim, bam. Es waren doch Engel, die sie geläutet haben. Das lahme Kind hatte recht. Engel in Kleidern der Unschuld, Frühlingskränze im Haar. Kling, klang, Gloria, Osterglocken.